Herzlich willkommen zur dritten Folge von Raft und heute sind wir bei dieser grossen Insel dort, Hey, jawohl, mittlerweile wo schon wir die es vielleicht dritte gerade Folge. verpassen. Ja, und wir haben nicht mal einen Und Anker, wir haben keinen Anker, Anker, nein! verdammt. Wir sind Ah, nein, ich nein. kann aber die Überraschungsbox dort oben drauf Nein, ich haben. kann nichts machen, ich kann nicht mehr, nichts mit draften. Ausser du machst jetzt ein Paddel. Ein Paddel kann ich. Ein Kunststoff fehlt mir. Da, Aber dann jetzt müssen musst du paddeln, paddeln ich um tue es dein irgendwie Leben. so einkeilen, dass wir nicht reinglitschen, dass wir nicht bleiben. Und die parken. Die Strömung kämpft dagegen. Ei. Schau, schau, die Strömung gegen uns kämpft. Schau immer, kaum Die will nicht, dass wir vorankommen. dort reingehen. Wir kommen kaum voran. Doch, Wie bald. lange braucht der hure Fisch dort? Ich glaube, es ist gar kein Feuer dran mal. Also nicht so lang. Er ist gerade draufgelegt. Ich muss ihn jetzt geniessen. Ah, Mm. komm schon, ey, die Strömung kämpft wirklich. Es ist unglaublich. Wir bewegen uns, es geht hier um Millimeter. Ja, es ist lang, wir können uns reinglitschen. Ausbooten. Nein, es will uns wegstoßen. Ich muss da wirklich in die Bucht rein. So, jetzt sind wir. Okay, ich weiß nicht, ob wir da je noch rauskommen werden, gegen die Strömung, aber ja. Doch, doch. Verdammt, so intensives Jump and Run. Ich komm mir ja gar nicht rauf. Hä? Ich muss trinken. Oh, es hat so irgendwo Ananas, irgendwelche Früchte, irgendetwas. Ja, vielleicht. Ich muss irgendetwas essen. Es muss irgendeine Ja, Nahrungs... ich bin bei der Kiste. Hat es irgendetwas zum Oh Essen mein drin Gott. gehabt? Ja, es hat einen Plan für einen einfachen Smoothie. Wow, shit, ein einfacher Smoothie. Das haben... Verdammt, ich gehe wieder runter und sterbe. Es muss da irgendwelche Früchte geben. Irgendetwas zum Essen. Mangos. Einfach ein Stein, der an Land ist. Hä? Da steht, ich könnte ihn abbauen, aber es geht nicht, weil er an Land ist. Ah, ich kann Melone können essen, das hat mich mein Leben gerettet. Ja, gut, macht Sinn. Wir müssen unsere Melonenindustrie vorantreiben. Ja. Ah, jetzt, wo ich wegen Holz abbaue, komme ich wieder nicht drauf. Hey. Ja. Brauchen wir wieder so Ah, ein... Kokosnuss. Hast du noch drei Kunststoff? Nein, ich habe dir alles gegeben. Scheiße. Schon alles wieder verschwendet. Wir brauchen noch drei für eine Wassermaschine. Oh, da hat's ja einen Mangobaum. Ja. Lau ich ab. Wir brauchen die wertvollen Ressourcen von unter Wasser. Ey, ich bin schon wieder runtergekommen, verdammt. Wir brauchen das Zeug da unter Wasser. Und irgendwie kommt man zu dem Baum einfach nicht hin. Es wäre so schön, da hat so viele Ressourcen da unten dran im Wasser an dem Riff. Wir werden nichts von dem bekommen. Doch. Nein, der Hai campt das ab. Der Hai sollte eigentlich gar nicht hinkommen. Er campt vorne dran gerade. Ja, ignoriere ihn. Geh einfach rein, du stirbst schon Ich bin nicht. in einem Unterwasserhöhlensystem. Und ich kann ihn nicht runter. Aber da ist nichts. Da komme ich nur wieder ins Riff raus und er mich jetzt wieder nicht essen direkt. Oh, ich komm ein paar Mal und sterbe. Wir brauchen mal so Lehm und Sand und wir können Der Wichser Ziegelsteine. kommt gerade wieder. Der ist sogar gerade gegeiert. Oh, er ist gerade bei mir. Hä? Sind es zwei? Ja, das könnte sein. Dann haben wir sowieso verloren. Also was wollen wir denn machen? Gut spielen. Wir brauchen nämlich. Ja, ich bin jetzt fast tot, da kann ich auch nicht viel machen. Ja, ich bin ausgewichen. Wenn du ausweichst, dann trifft er dich nicht. Wie machst du das? Ja, wenn er angeschwommen kommt, musst du einfach aus dem Wasser gumpen, dann trifft er dich nämlich nicht. Okay. Ich kann echt gute Ressourcen holen. Er ist da nicht. Ah. Wir brauchen oben die scheiß Lehmteiler und Sand. Bin wieder ausgewichen. Aber wenn du unter Wasser sammelst, wie gehst du denn so schnell wieder rauf? Okay, ich muss weg, ich muss weg. Ich muss Eisen. Ich kann so wenig leben. Er darf mich nicht einig verwischen, sonst ist es mit mir. Warte, ich tu einen Fisch fangen. Ist jetzt wieder Kunststoff? Nein. Wir müssen weg. Achtung! Nein! Ja, ich versuche es irgendwie zu befreien. Ja, wenn wir jetzt da vereinbauen, aber kommen wir wieder raus. Warum drehen wir uns so? Nein! Nein, jetzt sind wir so Egal. falsch. Egal. Das ist das Beet. Ja, aber unsere Wasserfabrik-Ding ist kaputt, das heisst, wir können gar kein Wasser aufbereiten, das bewässern. Ja, wir brauchen Kunststoff. Ja, Wer hätte das ganze Kunststoff müssen verschwenden? Du. Nein. Es bin ich in der Schuld. Ja, du hast es gegessen. Kann man nicht einfach Salzwasser geben? Ich glaube, das stirbt dann aber. Ja, die Tenniszeug, du musst Tennis paddeln. Warte, ich muss einen Fisch essen. Jetzt kommt es halt schräg auf uns zu, das ist halt dumm, weil wir uns so gedreht haben. Ja. Fisch ist fertig. Der Fisch ist fertig. Sind. Geniessen. Ich genieße ihn. Es ist wieder eine Insel. Ja, aber wir haben ja keinen Anker. Grosse. Wir haben Grosse. keinen Anker. Wir gehen schon mit direkt dort rein. Hure Ankerzeug braucht's nicht. Ah, aber dann, wir müssen jetzt erstmal Kunststoff sammeln. Das Jetzt kommen wir auf den Weg. Das ist eine Überraschungskiste. Überraschungskiste. Nein, ich, Holz nicht. Wie? Wir paddeln jetzt in denen kurz. Nein, nein, das lohnt sich Mal, dann doch nicht. ab jetzt kannst du werfen, jetzt kannst du den Haken brauchen. Schnell, bevor sie verloren geht. Nein, es geht, es langt Mal, mal, komm, Doch wir holen nicht. sie auf. Ja, gut, Ja, umkehren. jetzt kannst du wieder zur Insel. So, das hat sich gelohnt. Ja, also. Ja. Was hast du denn gehabt? Kein Kunststoff. Also ich habe Planke, ich habe Holz, aber kein Kunststoff. Ja. Der Paddel ist jetzt bald kaputt. Ich lasse den Rest noch treiben, dass wir uns nachher noch einkeilen können. Kann ich den Bauplan genau brauchen? Da hast du den. Ich weiß nicht, Ich musst du darf ich da rein tun? Ich weiß es im Fall nicht. Ich will Ich würde testen. gerne einen einfachen Smoothie machen. Es fehlt noch ein Kunststoff für unser Wassergerät. Also ich habe noch drei. Darf ich eins? Das Wassergerät bauen. Das bauen wir so innen. Das ist Auf jetzt zwei. fortschrittlich schon bauen. Das haben wir noch nicht, wir haben kein Glas. Ah ja. Du musst ein bisschen besser paddeln. Ja, hast du gerade gehört? Das Nein. Paddel ist kaputt. Ja, ein Anker wäre alternativ auch. Wir bräuchten halt endlich mal einen normalen Anker. Wir können uns nicht mehr leisten. Wir sind so aufgeschmissen, wir haben nichts mehr. Ah. Nein, das kann's nicht sein. Ja, aber Ah Mann. Ich habe dir doch gerade noch zwei Kunststoffe zusätzlich gegeben. Sind die auch? Ja, Kunststoff habe ich schon, aber es liegt nicht am Kunststoff. Was brauchst du? Seil, 4 und 2 Planken. Ja, sei Blanke, das habe ich da nicht. Das sind nicht 10.000. Da habe ich von dem. So, schau ich den Anker rechtzeitig machen. Aber ich habe Du geworfen. Enttäuschung. Du Enttäuschung, das ist viel zu spät gewesen. Nein, wir sind ja perfekt da, das ist schön vor der Insel. Ja, Ja, das ist auch mal denken dort. habe ich gerade gemacht. Jetzt meine Sachen weglegen. Du. Hast du auch das Fass jetzt vor? Du, so, wir sind jetzt wieder bei 10 Minuten. Also wir könnten die Insel wieder fürs nächste vorbehalten. Na, was haben wir jedes Mal geschrieben? Neue Insel gefunden. Was Ey, ist die das? Möwen haben unsere Pflanzen wollen essen. Ja, nein, die Möwe. Die Das fängt wieder Möwen. an. Man muss halt wissen, die Möwe kommt auch rein, wenn die Türen alle geschlossen sind. Verdammt, du musst mich geretten. Ja, das wird Ja, jetzt es ist verbuggt gewesen. Es ist wirklich verdammt wieder mal verbuggt gewesen. Ich gebe jetzt wirklich einen Bug in die Schuld, weil ich bin raufgegumpft, eigentlich drauf gewesen und bin wieder abgerutscht. Okay, das wird jetzt eine gute Rettungsstation. Ich dich. Schau, dass du, Oh! wenn du an Land kommst, ist es eigentlich schon gut, weil ich bin gerade an Land. Egal, was man macht, unter Wasser kannst du mir nicht ausweichen. Du musst auch über Wasser gumpen, dann kann er nämlich nichts Ja, ich kann machen. ausweichen. Ich tu dich jetzt an Land drücken. Ich muss zuerst heilen wieder. Ich muss einen Ah, Herdöpfel. Mann, jetzt muss ich da liegen, aber Ich muss einen Herdöpfel essen. Ich muss mich darauf vorbereiten. Also, let's go. Ausgesehen, wenn ich dich so habe. Dumm. Oh, ich bin am Stirbst, Verdursten. dabei. Wie viel ist noch? Ey, ich bin in der Luft gewesen und er hat mich getroffen. Ja, einmal ist ja nichts. Gleich, ich bin in der Oh Luft Gott sei gewesen. Dank. Wie viel Mal hast du mich jetzt schon müssen Das ist retten? jetzt das zweite Mal. Und ja, komm, mit dem Lebensstand kann ich es gerade vergessen. Mit unserem Stand, Leben, wie wir leben da, wie, also wirklich. Am Anschlag. Ja. Oh, es fängt wieder an zu stürmen. Verdammt. Ach, es ist gerade runtergerutscht. Oh. Wenn wir weitergehen. Nein, wir sind auf die Insel dort. Aber wie? Ich sollte, bis ich mal volles Leben habe. Wir kommen nicht darum herum, dass wir die Insel wieder in das nächste Video dran können. Wir Ja. kommen nicht darum herum. Obwohl es nicht gewollt ist. Nein, wir machen jetzt eine special lange Folge. Für die Insel dort. Ach, scheiß drauf fürs Video. Oh, schau dazu. Es geht ja, ich hab mich jetzt nicht einmal angegriffen. Kein Interesse an dir in dem Fall. Hahaha. Auf die Insel Ich tu kommen. noch ein bisschen Fisch essen, um mich zu heilen, dass ich nicht direkt sterbe. Mangosamen. Aber weißt du, wenn wir so eine eigene Holzproduktion hätten, wäre das halt schon gut. Müssten wir nie an unserem schönen Bötli drauf. Ja, aber das die Sache ist halt, wenn man halt irgendwie auch den Stein hat, Eisen. Also das kannst du eigentlich alles von der Überraschungskistli bekommen. Ja, Überraschungskistli. Hast du weniger Überraschungskistli jetzt? Fuck, mir fehlt ein Stein, um eine neue Axt zu machen. Wir haben hier einen 9 Stein, du. Ja, aber ich kann jetzt nicht dort hinkommen. Ich muss eigentlich ins Wasser. Du wirst es schaffen, ich glaube. Ich hatte, wie lange Aber da geht der hat's Fisch? einfach nicht. Der Fisch ist fertig gekocht, ich geniesse ihn jetzt. So. Da hat's einfach kein Stein. Das ist so tief gefunden, dass es ist das größte Risiko, das ich eingehe. Das ist überhaupt Stein, Ich hab Angst. nicht das ist Kupfer. Ich will nicht hinter mich schauen. Das Meer ist einfach. Schwarz. Ey, das hast du es ausweichen, geht gar nicht, Mann. Ich bin in der Luft gewesen, er hat mich in der Luft getroffen. Ich weiß nicht, was die Haie bei dir machen, aber Ich bin wirklich in der Luft bei mir gewesen grad. machen sie das nicht. Bei mir kommt es natürlich dann wieder aus dem Wasser, weißt Wir können es jetzt nicht einig angegriffen. du. Weil wir könnten eigentlich einfach auf so einer schönen Insel bleiben, für immer. Ich habe Ja, das geht auch nicht. Hast du Stein? dabei nicht. Ja! Du holst mir fürs Video, für die Dramatik. Es hat ja keinen Stein da unten. Das ist das Problem. Ich kann Eisen finde ich Kupfer, aber einfach kein Stein. Boah, Ja, den weißt du was? Seetang nehme ich mal mit. Wir tun das bis nächste Video aufbewahren, was wir da noch machen. Nein, ich bin jetzt unter Wasser da, ich muss es entweder ich sterbe oder entweder alles oder nichts gerade. Da, ich sehe ganz viel Stein da hinten. Dann hol ihn! Noch ein bisschen Schrott und ein bisschen Eisen mit auf dem Weg. Ah, der schöne Mund. Oh, kann man trinken, das ist nicht gut. So, jetzt Stein, wo habe ich es gesehen? Da. Ein Muschel, was bringt das uns nochmal? Das bringt doch gar nicht, oder nicht? Ein Riesenmuschel. Doch, bringt hure viel. Du einen Schrott sammeln. Und kann man eigentlich nicht Schrott einschmelzen? Für Eisen? Das verstehe ich nicht. Ja! Ja, das könntest jetzt kommen. Luft, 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 Luft. Der Hai ist grad, er lässt mich gerade in Ruhe, du. Ich hab, mein Haken ist gerade noch kaputt. Da, Steinli. Ja, eine. Du hast gesagt, du brauchst einen. Ja, Also. man kann nie beschwert. Doch, das ist böse tönt. Soll ich das Holz abbauen? So ein bisschen Fische da auf der Insel. Einzig, also, Wir müssen mal ein bisschen ausbauen. Wir haben seit irgendwie seit 3 Folgen gefühlt nichts mehr ausgebaut. Ja, wir bräuchten dann mal Plastik. Oder was gibt's sonst auch noch? Wir brauchen die Netze endlich. Also, wir kommen nicht drum herum. Ja. Aber das machen wir in der nächsten Folge. Netzli bauen. Ja. Vielleicht. Ich glaube nicht, dass wir so schnell schon so fortgeschritten können sein. Doch, doch. Also, dann... Warte, es geht schlecht um mich aus grad. Ja, jetzt geh endlich raus. Geh auf die Insel. So, oh, wow, ist das knapp gewesen. So, das ist doch ein guter Schluss gewesen. Also. Ja, bitte abonnieren und liken. Ja, und dann... Ciao zusammen. Ciao.